Das schönste Samortfest hier in der Landesstadt ist, dass da gibt es Leute, die fotscht doch nicht mehr sparen, dass sie da ja. Und die können hier sogar sicher dabei sein. Sie ist das Schönste. Und wisst ihr, warum auch ihr alle so schön seid? Und ihr als Kinder auch schon schön seid. Ja, ich bin der Kind Josef, das mit euch zu verstehen. Ich weiß, dass uns ein Meer trefft und meine Frau sagt, ob du es weh. Hey, du Oberpaarer-Nazi, glaubst du, ich sag, das ist ja fein. Da frag ich, wenn du mein Gott, wir warten, das ist ja pangische Unsklug da rein. Äh, ja. Vielen Dank.